Hochverehrter Herr Bundespräsident, sehr verehrte Gäste, meine Damen und Herren! Die 15 Minuten, die man mir bewilligt hat, sind eine arg kurze Zeit, um einem 100 Jahre jungen und lebendigen Geburtstagskind die notwendige Reverenz zu erweisen. Mir bleibt nur übrig, in der Manier eines Schnellmalers eine grobe Skizze zu liefern und der Hoffnung Ausdruck zu geben, Sie werten sie als ein zusammenhängendes Bild. Wenn man sagt, der Erfolg habe viele Väter und der Misserfolg sei ein Waisenkind, so trifft das auf Erfinder und Erfindungen natürlich auch zu. Den Gescheiterten kennt niemand, die Wegbereiter nur wenige, und der später als Erfinder gepriesene hat unter Umständen aus den Fehlern seiner Vorgänger das Entscheidende gelernt. So kann man aus der Geschichte der Phonographie die Namen Bell, heute ein sehr angesehenes Unternehmen, Bourgeois, den kennt niemand mehr, und Cros, auf den werde ich noch zurückkommen müssen, nicht außer Acht lassen. Die eigentlichen Begründer der Phonographie indessen sind Edison und Berliner. Zwei Erfindungen des großen Genies Edison gelten als besonders markant, die des Phonographen und die der elektrischen Glühlampe. Von der Idee fasziniert, die menschliche Sprache zu speichern und wiedergeben zu können, erfand er das erste funktionierende Gerät. Und Walzen für den Edison-Phonographen konnte man noch Anfang dieses Jahrhunderts kaufen. Edison selbst hat seiner Erfindung später keine besonderen Impulse mehr verliehen. Sei es, dass ihn das gelöste Problem nicht mehr interessierte, sei es, dass er sehr früh und schon in Gedanken an die Glühlampe die wirklich wegweisende Entwicklung einem Konkurrenten abtrat, nämlich Emil Berliner. Emil Berliner wird meistens falsch dargestellt. Er ist keineswegs der Erfinder der Schallplatte und auch nicht der eigentliche Entdecker der nach ihm genannten Berliner Schrift. Seine Bedeutung liegt ganz woanders. Er hatte die großartige Vision, dass dieses neue Medium eigentlich ein Massenmedium werden könnte. Und er tat alles, um diesen Gedanken in die Tat umzusetzen. Ungeheuer fleißig, außerordentlich folgerichtig, viel zu intelligent, um Vorhandenes normal erfinden zu wollen, hat er genommen, was sich als brauchbare Lösung bot, und hat sämtliche fehlenden Zwischenglieder in immensem Fleiß neu entwickelt. Vor allen Dingen war sein Gedanke, ein Massenmedium muss gut kopierbar sein. Das geht bei einer Platte besser als mit der gekrümmten Oberfläche einer Walze. Er hat die ganze Matriziertechnik entwickelt und er hat schließlich sogar an Künstlerlizenzen und Urheberrechte gedacht. Er ist mit Recht der eigentliche Begründer unserer modernen Phonographie, die auch heute noch alle grundsätzlichen Kennzeichen seiner Entwicklung zeigt. Aber er war keineswegs ein Mann, der sich mit fremden Federn schmückte. Es stellt seinem Ehrlichkeitssinn das beste Zeugnis aus, dass er in einer Rede in Philadelphia im Jahre 1888 die Palme einem jungen Franzosen, der eben schon erwähnten Charles Cros, übergab. Er sagte, Cros hat eigentlich alles angegeben, was man brauchte, aber niemand hat es gewusst. Cros wählte nämlich eine todsichere Methode, um zu spät zu kommen. Er hinterließ seine Gedanken in einem versiegelten Brief bei der Französischen Akademie der Wissenschaften und dieser Brief wurde auch prompt zu spät aufgemacht. Immerhin lebt der Name Cros auch heute noch in unserem Bewusstsein, weil es einen in Paris erscheinenden, mit seinem Namen verbundenen und hochbegehrten Schallplattenpreis gibt. Von dem Podest 100-jähriger Erfahrung aus ist es schwer, die Wirkung der damals neuen Technik zu würdigen. Ganz offensichtlich stand das Staunen vor der Kritik und die Fantasie vor der Realität. Der nächste große Entwicklungsschritt geschah durch die Einführung der Elektroakustik, als das Mikrofon den Aufnahmetrichter ersetzte. Jetzt konnte das Orchestermitglied wieder auf seinen Platz zurückkehren und das qualvolle Gedrängel eines Orchesterrudiments vor dem Trichter hatte ein Ende. Der Erfolg war immerhin so groß, dass namhafte Musiker, deren Namen auch Sie heute noch kennen, von einer nicht mehr überbietbaren Naturtreue sprachen. Das schien jeden, der vom Berufswegen damit arbeitete, liebenswürdig übertrieben. Denn alle Kenndaten, ob Rauschabstand, ob Bandbreite,
ob lineare Verzerrungen lagen sehr im Argen und waren für den Ingenieur eher eine Aufforderung zu entwickeln und etwas Neues zu machen. Dazu waren die 30er Jahre in Deutschland leider sehr wenig angetan. Und aus dieser mehr oder minder trostlosen Landschaft ragt nur eine bedeutende Erfindung hervor, die des ersten Leichttonabnehmers, entwickelt von Severin bei Telefunken. Das Ausland war glücklicher. In diese Zeit fallen zwei später sehr bedeutend gewordene Erfindungen. Die eine, die des variablen Rillenabstandes und zweitens nicht mehr und nicht weniger als die stereophone Schreibtechnik. Beide eilten ihrer Zeit weit voraus. Es gab keine Technologie damals, sie zu verwirklichen, und sie wurden erst sehr viel später realisiert. Der dritte und sehr entscheidende Schritt geschah durch einen Vorschlag des Amerikaners Goldmark, das Trägermaterial durch Kunststoff zu ersetzen. Dieses Material war keineswegs Hartgummi, wie vielfach gemeint wird, sondern es war eine Mischung aus Gesteinsmehl und Schellack, also eine regelrechte thermoplastische Schleifscheibe, denn die Nadel musste ja für die durchaus nicht genormte Rille eingeschliffen werden. Nachdem die Anfangsschwierigkeiten in der Wahl und Behandlung der Kunststoffe überwunden waren, erwies sich dieser Gedanke als unglaublich tragfähig. Erweitert durch die Mikrorille, die wiederum eine geringere Umlaufgeschwindigkeit ermöglichte, ist diese Technik die Grundlage des heutigen hohen Standes, insbesondere als noch die Stereotechnik hinzukam, womit durch eine neuartige Form der Zweikanalaufzeichnung der Tatsache, dass der Mensch zwei Ohren hat, Rechnung getragen wird. Es ist natürlich deshalb völlig normal, dass bei zunehmender Annäherung der Qualität der Schallquelle an die biologisch verankerte Hörmöglichkeit der Entwicklungsrhythmus nachlassen muss. Denn es ist zweifellos viel spektakulärer, in das Gebirge eine neue Straße zu sprengen, als diese Straße dauernd mit neuer Oberfläche zu versehen, obwohl die Oberfläche mitunter völlig entscheidend für die Benutzbarkeit einer Straße wird. Der Gedanke eines Entwicklungsstillstandes ist indessen im industriellen Denken eine fatale Vokabel. Und es ist kein Wunder, dass man nach neuen Wegen suchte. Einer dieser Wege heißt Quadrophonie. Nun ist Quadrophonie ein abendfüllendes Thema. Ich kann es hier nur streifen. Auf dem musikalischen Sektor ist es absolut nicht neu, aber es wird sehr wenig verwandt, sei es, dass die Komponisten selbst nicht sehr viel davon halten, sei es, dass sie zusätzliche Schwierigkeiten für die Aufführung ihrer eigenen Werke scheuen. Hier kam der Vorschlag von der Technik und er ist eigentlich ein neues Instrument. Es ist auch ganz normal, dass ein Instrument vor seiner Literatur erscheint. Und hier liegt eigentlich der Kernpunkt. Man hat von anfangs geglaubt, man könne die vorhandene Literatur in die Quadrophonie hineinpressen. Der Erfolg ist ziemlich mager, sowohl in künstlerischer wie in merkantiler Hinsicht. Das neue Instrument braucht eben eine neue Literatur. Bleibt diese Literatur aus, ist nicht von der Hand zu weisen, dass Quadrophonie ein leeres Gehäuse bleibt. So sehr die Schallplatte auch Symbol der Phonographie ist. Man kann von Phonographie nicht reden, wenn man nicht an die große Schwester, die Magnettontechnik, denkt. Sie wird gewöhnlich zurückdatiert auf das Jahr 1900, als der auch sonst in der Hochfrequenztechnik sehr erfolgreiche dänische Ingenieur Paulsen einen Vorschlag machte und dessen Gerät ein Stahlband enthielt, ein Stahldraht enthielt, genauer gesagt, den er im Rhythmus von Sprache und Musik magnetisierte. Dieses Gerät hat nie eine besondere kommerzielle Rolle gespielt. Es führte ein mehr oder minder stilles Dasein im Bereich von Laboratorien und Instituten. Man ging daher wieder daran, Magnetschicht und Trägerschicht zu trennen, und das geschah im Zeitalter der aufkommenden Kunststofftechnik. Hier hat es die BASF ganz besondere Verdienste erworben. Auf die komplizierte Chemie und Physik, insbesondere der Trägerschicht und des Magnetschicht, kann ich hier begreiflicherweise nicht eingehen. Und die beiden
unerhört wichtige Erfindungen, die folgten, waren der Ringkopf von Schüller, den Sie heute in jedem Magnettongerät wiederfinden, und die Hochfrequenzmagnetisierung von Braunmühl und Weber. Mit einem Schlager war hier ein hochqualitatives Instrument geschaffen, das qualitativ in den 40er Jahren der Schallplatte weit überlegen war. Es ist daher kein Wunder, dass in wieder anbrechenden friedlichen Zeiten auch die Schallplattendächchen dann dachte, wie kann man diese neue Magnettontechnik für die eigenen Zwecke einspannen. Das geschah zunächst durch die Benutzung des Magnetbandes für Aufnahmezwecke. Die unmittelbare Kontrolle des Aufgenommenen, die Möglichkeit, fehlerhafte Stellen zu korrigieren, sind heute Notwendigkeiten der Aufnahmepraxis, auf die man nicht mehr verzichten kann. Das zweite war die nun in Angriff genommene amplitudenabhängige Abstandssteuerung. Hier hat die Deutsche Grammophon mit Scharf und Schöttler besondere Verdienste erworben und unabhängig davon Eduard Rhein in Verbindung mit Teldec mit einem praktisch gleichlautenden Vorschlag. Wenn das Tonband zunächst auch Helfer war, so machte es sich doch zunehmend selbstständig und wurde zunehmend Konkurrenz. Nicht so sehr mit den schon seit langem käuflichen Magnettongeräten. Sie sind immerhin doch so kompliziert für die Bedienung, dass sie mehr für den Hobbyisten als für den normalen Musikverbraucher taugen. Die große Konkurrenz begann eigentlich mit dem Erscheinen der Kassette. Ihre kleinen Abmessungen, ihre mobile Verwendung, der Schutz des Trägers machen sie zunehmend beliebter, insbesondere seit es gelang, die Qualität der Schallplatte zunehmend anzunähern, wobei das Rauschunterdrückungsverfahren des Amerikaners Dolby eine entscheidende Rolle spielt. Ob die Schallplatte, die heute noch unbestritten an der Spitze liegt, wenn man Qualität mit Herstellungsaufwand in eine ökonomische Relation bringt, ob die Schallplatte durch das Magnetband und durch die Kassette ersetzt wird, ist möglich, aber es tut dem Gedanken der Phonographie keinen Abbruch, wie der Tonträger aussieht. Wichtig ist allein die Information. Gestatten Sie mir, dass ich nach dieser Kurzdarstellung der Geschichte oder besser nach diesem Versuch einer Kurzdarstellung zwei Fragen beleuchten möchte. Die eine Frage, woher kommt es wohl, dass Phonographie eine so weltweite Bedeutung bekommen hat, dass die phonographische Industrie so erfolgreich gewesen ist und ist. Nun, bei dem Ausdruck phonographische Industrie stocke ich bereits. Denn nur Herstellung und Vertrieb des Produktes wird nach industriellen Grundsätzen gemacht. Die Unterschiede zu dem üblichen Begriff einer Industrie und der sogenannten phonographischen Industrie liegen in der Struktur des Produktes. Normalerweise ist ein Industrieprodukt ein Erzeugnis mit einem wirtschaftlich-ökonomischen Zweck, mit einem bestimmten rationellen Wert oder rationalen Wert, der kalkulierbar ist, mit einem allgemeinen, unbedeutenden immateriellen Wert. Beim Produkt der Phonographie ist es genau umgekehrt. Das Erzeugnis hat überhaupt keinen ökonomischen Zweck. Der materielle Wert ist gering und der nicht materielle Wert ist unbezifferbar, hoch und völlig entscheidend. Denn dieses Produkt soll Freude, soll Vergnügen machen. Und das macht die Phonographie mit dem überwiegenden Prozentsatz durch Musik. Und Musik ist ein völlig einmaliges Phänomen. Musik findet eine ausreichende Erfüllung bereits im Emotionellen und braucht nicht eigentlich verstanden zu werden. Es soll nicht bestritten werden, dass der Wissende einen noch höheren Genuss hat, aber es ist nicht absolut notwendig.
Und diese einmalige Mischung von hohem emotionellem Wert und relativ geringem Intellektaufwand ist eine einmalige Mischung für einen Welterfolg. Auf nichts sprechen Menschen mehr an als auf Emotionen und auf nichts weniger als auf Intellekt. Das beweist die Geschichte bis in die jüngsten Tage. Das Zweite ist, der Komponist hinterlässt ja noch keine Musik. Er hinterlässt eine Aufführungsvorschrift. Und diese Aufführungsvorschrift muss interpretiert werden. Diese Interpretation geschieht meistens von Zeitgenossen, vor Zeitgenossen und führt auf diese Art und Weise selbst lang zurückliegende Kompositionen in eine unwahrscheinliche Zeitnähe. Auch die Bandbreite des Interpretationsstils ist so anregend und so interessant, dass die Musik als die einzig wirklich dynamische Kunst diesen einmaligen Lebenswert und lebensnahen Wert hat, wie ihn statische Künste in dieser Intensität kaum aufbringen können. Und man muss vor allen Dingen Schluss machen mit dem völlig verkehrten Slogan, man brächte durch Phonographie den Konzertsaal ins eigene Heim. Das ist schlechthin dumm. Nicht der Konzertsaal ist wesentlich, sondern die Musik des Konzertsaals. Der Konzertsaal ist ursprünglich ja auch nicht gebaut, um Musik an sich zu machen, sondern um Musik vor einem zahlungswilligen Publikum zu machen. Und das ist nicht die gleiche Problematik. Und wahrscheinlich einer der Gründe, warum es so viel unzureichende Musiksäle gibt. Das wirklich geschulte, künstlerisch verantwortungsvolle Aufnahmeteam hat nun durchaus die Möglichkeit, frei von den Fesseln des Musiksaals Musik an sich aufzunehmen, sie mit jener Intensität zu erfüllen, die sie alle als besonders beglückend empfinden, und den Zuschauer auf einen Platz zu bringen, den es in Wirklichkeit im Konzertsaal gar nicht gibt. So ist diese Möglichkeit verbunden mit der zweiten, dass man Musik jederzeit hören kann, insbesondere in Stunden persönlicher Bereitschaft, womöglich isoliert vom äußeren Musikgeschehen, ein großartiges Geschenk der Technik und eine Kulturtat ersten Ranges. Dass die Industrie ihre Aufgabe gar nicht so schlecht macht, zeigt sich unter anderem darin, dass die Preise für Schallplatten seit über 20 Jahren trotz steigender Technik dieselben sind, wenn nicht sogar niedriger. Die Kehrseite scheint allerdings die zu sein, dass der Gesetzgeber die Musa Phonographica für eine so wohl situierte junge Dame hält, dass sie ihr den Bonus für kulturelle Leistungen, den er sonst zu geben bereit ist, vorenthält. Der zweite Aspekt ist in unserem Fortschrittsstreben das Bemühen, die visuelle Komponente einzuführen, auf die Dauer der auditiven Komponente abträglich oder nicht. Die eigentliche Problematik liegt hierbei nicht in den zweifellos sehr großen Schwierigkeiten technischer Art. Sie liegt mehr in unserer menschlichen Konstruktion selbst begründet. Licht, meine Damen und Herren, ist eine fundamentale Voraussetzung des Lebens, wie wir es kennen, überhaupt. Schall ist das nicht. Schall ist zwar lebenserhaltend, mitunter sogar entscheidend, aber nicht primär lebensnotwendig. Es ist daher kein Wunder, dass das höchst entwickelte Lebewesen, der Mensch, im Wesentlichen visuell orientiert ist und den überwiegenden Bestandteil der Umwelteindrücke visuell wahrnimmt. Visuelle Wahrnehmungen sind aber solche, die der Mensch begreifen und verstehen will. Und er ist hier mit Emotionen weder zufrieden noch gar glücklich. Das heißt, hier tritt die intellektgebundene Komponente in den Vordergrund und nun setzen die ganzen Schwierigkeiten ein, Emotionen durch Intellekt zu ersetzen. Auch physiologisch ist das verständlich, denn der Wiederholungsanreiz für optische Aufnahmen sinkt
und der Kaufanreiz dementsprechend auch und schneller als bei der auditiven Rezeption. Darum ist abzuwarten, wie die Entwicklung hier sich vollzieht. Einfach wird sie nicht sein, obwohl sie höchstwahrscheinlich kommt. Dort, wo Auge und Ohr sich optimal verbinden können, nämlich in dem so wichtigen Edukationssektor, wird sicherlich einiges geschehen. Nur man darf nicht vergessen, dass hier nun nicht mehr Vergnügen, sondern Arbeit mobilisiert wird. Und es bedarf gewiss eines Zauberstabes, um Arbeit zum Vergnügen zu machen. So ist mir persönlich um die Zukunft der Phonographie nicht bange, solange Menschen überhaupt noch Sinn für Fantasie und für das größte Geschenk der Fantasie, für die Musik haben. Und solange sich unsere Hörgewohnheiten nicht allzu sehr ändern. Für den Techniker aber ist es eine der reizvollsten Aufgaben, an dieser Technik mitzuarbeiten und sie zu einer völlig legitimen Perfektion zu führen. Denn diese Technik ist ja dann vollendet, wenn sie sich selbst völlig eliminiert, wenn man nichts mehr von ihr merkt. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit.